Flüchten eh alle. Oh, auf der anderen Seite. Ja gut, du. Angriff. Wir haben die Tore eingenommen. Eigentlich. Oh, fuck. Ich hab gedacht, ich könnte mir da noch ein bisschen reinfetzen. Leute, da, reinfetzen. Und sicher nicht abhauen. Oh, was macht ihr? Bleib da, stopp. Die Schlacht wendet sich zu unseren. Du kannst schon da drauf gehen, aber. Raserei, go! Peng, peng! Gut. Und dann kannst du mal da anstehen, dass wir wollen, das Platz. So. Die sind eigentlich weg, gut. Dann könnten wir auch unsere Leute mal Vollgas da runterrennen lassen. Und alle anderen auch, so. Noch Raserei, noch irgendjemand, gut. Drei Fetzen. Go! Und ihr könnt eigentlich auch noch da euer Spiel haben. Genau. Da rennst du nämlich da drauf. So. So. Wuh. Zack. Was haben wir da? Keltische Kriege, nein. Keltische Stammeskrieger doch. Keine Chance gegen mich, ey. Da hat's etwas. Zack! Reinschiessen. Um! Da, reinschiessen. Ah, Sieg. Entscheidender Sieg. Was haben wir? 200 verloren, sind 1500. Ich würde sagen, das ist wieder mal ein typischer Let's Player-Sieg. He? Wie ihr ja auch kennt von meinen Let's Plays. Tipptopp. Und somit treten wir aus dem Schatten von Gallien. Und nehmen die erste griechische Siedlung ein, wenn du so willst, ja. Und werden langsam rundgefährlich. Wie Rom hängt es immer da unten. Wir sind mächtiger als Rom. Ich erwarte eure Befehle. Befehle. Ich kann jetzt leider das nicht umbauen. Aber nein, können wir auch nicht. Was wollt ihr? Der da angreifen können wir auch nicht. Ihr könnt mich nicht dazu zwingen. Nein, können wir nicht. Und da können wir nicht umbauen bis jetzt. He? Ja gut. Ich könnte jetzt da zum Schmied machen, aber das würde auch nicht viel besser sein. Handwerkhütte. Zuerst muss ich die Einheit da ein bisschen heilen lassen. Und da könnten wir aber einen Bauernhof oder einen Gemeinschaftsbereich. Komm. Steht's da hinten? 94%. Ich bin ein Weißer des Waldes. Des Waldes. Ja, machen wir eine Runde. Was Fähigkeit haben wir noch? Ah, du noch. Ja, was nennen wir? Plus 8 Bewegungsreichweite, plus 1 Hingabe, plus 1 Autorität. Komm. Ah, Erlass voll. Plus 8 Nahrung, da. Du bist bitte schnell ruhig. Dann schauen wir weiter, er wird uns jetzt angreifen wieder. Er wird aber keine Chance haben. Keine Chance. Das gehört statt mir. Wir sehen am Anfang vom Spiel so Katapults, das ist. Und Ballisten, das ist. Die haben keine Chance, die Gegner. Aber wenn die Gegner auch haben, dann ist es nicht mehr so lustig. Ja, Natürlich greift er wieder an. Der will jetzt echt meinen Agent da bezirzen. Oh. Oh. Komm, das machen wir jetzt mal ohne. Tschüss. Ich würde sagen, Massilia ist ziemlich weg. Da. Du gehst weg. Tschüss. Danke. Und somit ist ihr Reich ausgelöscht. Muss der dürfte. Mit Fusionssteinkraft geht an Land. Land, Rang erhöht. Da. Was hat der? Feindlichen Agenten. Hingabe, Autorität. Da. Der wird jetzt echt an mich angreifen. Bevölkerungsüberschuss, Keltiker. Ja, sicher machen wir das. Wenn wir die Hauptstadt haben. Die Frage. Gemeinschaftsplatz. Erlass erteilt, das ist super. Ligurien zu eben. Aha. Blutrünstig bin ich. Ah. Schodern. Minus 20 Baukosten für religiöse Gebäude, da. Aufgewachte Bevölkerung, Provinz, yeah. Da, ja. Keltische Balliste haben wir dort oben gebaut, das ist immer noch super. Wie steht es mit dir? Genau, Mutter. Stirb. Minus 2. Nach einem Kampf. Weißt du was? Wir schaffen das. Wir schaffen das. Den Hinterhalt habe ich nie gemacht. Ich hoffe, es wird lustig. Und im Hinterhalt haben wir nur gegen die zwei kämpfen, was? Jetzt sind sie am Marschieren, hä? Chillig. Wenn wir einen Hinterhalt machen, würde ich mal sagen, wir tun zuerst mal. Die einen sind zum Marschieren. Ja, vor allem sehen sie uns nicht, hä? Vor allem. Und dann, denen da rennen wir einfach rein nachher. Und mit denen stehen wir ein bisschen nebendran, so. Die Kampfgruppe wartet auf euer Geheiß. Weißt du was? Denen zwei schiessen wir gerade drauf. Mit denen zwei auch. Angriff! Die sind ganz normal am Marschieren. Okay. El Chefe, wo haben wir es da? So. Ich möchte jetzt echt nicht in dieser Haut stecken von diesen Leuten. Unser General wird angegriffen. Soll er doch. Zack, zack. Zack. Oh, bös. Stopp. Bitte nicht mehr schiessen. Bitte, meine Freunde. Jetzt könnt ihr alle auf die gehen. Wir sind schon weg eigentlich. Sieg! 2! Oh! So geil! Und sind 208 Verlust. Ich würde sagen, ihr Völkli existieren nicht mehr wirklich. Komm. Und tschüss. -1. Ah, so. So. Und tschüss. Und zurück. Und da könnt ihr dann etwas machen. Das ist Autorität. So. Was braucht das? Grosse Verteidigungsanlagen. Wo kann ich das bauen? Wahrscheinlich auch noch da. Das kann ich nachher machen. Okay. Wir sehen uns. Schön zusammen.